Hi und herzlich willkommen zu unserem Koala-Cast. Wir sind Alicia und Marcel. was ist los? Warst du nicht vorbereitet? Nein, vor allem, weil ich gerade wieder so angestimmt habe und dann hast du Einfach das Ganze. angefangen. Ja, genau. Ja, wir wollen, wir grüßen euch herzlich und frohe Ostern von uns. Soll ich es jetzt auch nochmal sagen? Ja, bitte. Frohe Ostern, auch Ich von hoffe, ihr mir. habt alle fleißig nach Eiern gesucht in eurem Garten. Wir haben das nicht gemacht, aber ich habe heute Eier mitgebracht vom Supermarkt. Ah, hast du gefunden, ja. Ja, da habe ich sie dann gefunden. Super. Gibt es hier eigentlich bunte Eier? Ich habe keine gesehen. Ich auch nicht. Aber weil wir festgestellt haben, vielleicht, dass Australianer keine hart gekochten Eier essen, machen, kennen. Ja, also das Ganze kommt daher, dass wir einfach keinen Eierbecher gefunden haben. Ja, Und jetzt, ja, hauen wir das Ei einmal auf den Tisch und dann steht es hoffentlich. Ne? ja, weil, also wir waren jetzt in mehreren Läden, weil wir waren am Samstag shoppen Ja. und da gibt's halt, es gibt oft so Küchenläden, wo es halt wirklich nur Küchenkram gibt. Aber Ja. wir haben keine Eierbecher gesehen. Und so sind wir dann auf die Idee gekommen, vielleicht machen die das gar nicht, weil Das, auch so im Laden kriegst du immer nur, also im Restaurant kriegst du immer nur Rührei, ja. Spiegelei Ja. Ja. vielleicht Und halt und, dieses Poached Egg. und auch wenn Pochiertes wir Ei. Und auch wenn wir im Hotel waren, Ja, da gab es auch kein hart gekochtes Ei. das stimmt, ja. Fällt mir gerade ein. Also vielleicht haben sie es gar nicht. Das kann sein. Aber apropos Eier, hat dein Tierfakt auch was mit Eiern zu tun? Ja. Siehst du mal, dann hau mal raus. Ähm, Du kannst dir schon denken, also mein Tierfakt ist ein Vogel. Ja, aber Eier halt, ne? Ja. Ich habe gar nicht so viele spannende Fakten über den Vogel gefunden. Ja. Ich habe ihn trotzdem genommen, weil ihr müsst ihn euch anschauen und anhören. Okay. Aussehen tut der wie ein Vogel, hat aber komische Schwanzfedern und die bauscht er dann auf, wenn er hier diesen Balztanz macht und so. Ja. Und klappt die dann so über seinen Kopf drüber. Ja. Und von vorne sehen, der hat dann so zwei buntfarbene Ja. Federn, aber richtig lang. Mhm. Und zwischendrin ist dann wie so ein Straußennetz, sage ich mal. Ja, ja. Na, aber Ich weiß, wie weiß du oder meinst. so. Mhm. Und ja, so sieht er also auf jeden Fall aus. Sieht dann ein bisschen von vorne aus wie so ein Widder mit diesen Hörnern. Ah, Sieht okay. dann quasi aus wie so zwei Hörner einfach, die da sind. Na, also Ja. wirklich lange, lange Federn und so. Wie heißt er denn? Der heißt Leierschwanz. Ah, okay. Mhm. Ich glaube, es gibt zwei verschiedene Leierschwänze. Und das ist das einzige Tier, das alles nachahmen kann. Ah, Also alles, okay. alles. Ja. Also mit alles meine ich alles. Du hast das eine, ich habe es mir vorhin angehört. Ich habe vorhin ein Video angehört, wo ich mich über das Tier, wo ich halt Sachen gesucht habe über das Tier. Und drauf gekommen bin ich, weil wir gestern wandern waren. Und da haben wir irgendwelche also es hat sich angehört wie ein weinendes Baby. Bestimmt, Na, so ja. ein bisschen. Weinendes, schreiendes Baby. Ja. Und irgendwann haben wir gesagt, okay, das ist wirklich ein Baby. Aber dann Das war's kam es nicht. halt von 5 verschiedenen Richtungen und Ja. immer wieder, also war halt irgendein Tier, aber ich wollte halt wissen, was für ein Tier und wir haben nichts gesehen. Ich weiß es immer noch nicht. Aber dann habe ich mir eben ein Video angeguckt und dann hast du zu mir gesagt, okay, das ist jetzt aber wirklich ein Baby. Das stimmt. Und das war dieser Leierschwanz. Der kann, sobald er einmal irgendwas hört, kann der das imitieren. Komplett. Da gibt es Videos, wie der eine komplette Baustelle imitiert. Also wirklich, Oh. wirklich mit Akkuschrauber, mit, keine Ahnung, Nagelpistole, alles Mögliche.
Der kann den Kameraverschluss imitieren. Der kann den Zoom der Kamera imitieren. Ohne Witz, das hört sich so genial an. Müsst ihr euch unbedingt mal anschauen. Und da gibt es halt auch in Sydney im Zoo gibt's diesen Leierschwanz. Mhm. Und der imitiert ein schreiendes Baby. Oh, Und es hört okay. sich an wie ein schreiendes Baby. Oh, wie unangenehm. Es ist brutal. Also es hört sich auch wirklich original so an. Und es gibt auch welche, die imitieren dann eine Kettensäge. Ja. Hört sich dann an, wie als würde jemand einen Baum fällen. Es ist brutal, wie der das hinkriegt, wirklich. Ja, aber also können die dann immer nur eine Sache dann imitieren oder Nee, wechseln die dann auch? mehrere. Und das gehört auch zum Balzverhalten dann dazu. Der imitiert von sich aus bis zu so ungefähr 20 verschiedene Vogelarten. Und das macht er auch im Balztanz, im Balzverhalten. Macht er Okay. das, dass der 20 verschiedene Vogelarten imitiert. Aber umso ausgefallener die Töne sind, die der von sich gibt, umso eher kann er das Weibchen beeindrucken. Deswegen sind da dann halt auch Kettensägengeräusche oder Kameraverschlüsse oder keine Ahnung was dabei. Okay. Und der imitiert auch zum Beispiel den Kookaburra, also den lachenden Ah. Hans, da wo wir Ja. schon mal in irgendeiner Folge drüber gesprochen haben. Ja. Und der imitiert den so gut, dass sogar ein echter Kookaburra sich davon, also sich das verwechselt, sage ich mal, und denkt, das ist wirklich ein Kookaburra. Dabei ist es Krass. ein Leierschwanz. Das ist verrückt. Es ist brutal, was der alles kann. Und das ist eigentlich so der Fakt. Ansonsten ist es ein ganz normaler Vogel, habe ich jetzt nichts Besonderes Und wo gefunden. lebt der? Der lebt hier in Queensland. Warum haben wir den noch nie gehört? Wahrscheinlich, weil Vielleicht haben wir ihn gehört und Ja. dachten, es ist ein Kookaburra. Oder vielleicht war es gestern auch er und Ja. ne, Imposter. Absolut. wir wissen ja nicht, ob er es war. Ja, wir haben Sobald du ihn nichts nicht gesehen. Die waren ja sehr weit oben, die Vögel, ne? siehst. Ja. Krass. Ja, Muss ich mir das anschauen. war mein Tierfakt. Also guckt ihn euch an, hört ihn euch an. Leierschwanz lebt in Australien, in Queensland bei uns und imitiert alles Mögliche. Krass. Also es hört sich wirklich real an, was der imitiert. Das ist richtig verrückt, hätte ich nicht gedacht. Der ist das einzige Tier, das auch kann. Von einmal hören, kann der das direkt abspeichern und imitieren. Krass. Ich frage mich, wie die das machen, wie die Ja, Stimmen irgendwie. die haben das ausgeprägteste Organ, die hatten da irgendeinen Fachbegriff. Die haben auf jeden Fall das ausgeprägteste in der kompletten Tierwelt und ja, Das ist cool. ich muss die Klimaanlage anmachen. Ist dir zu Ich heiß? transpiriere. Mir wird schon wieder warm. Also ich habe überhaupt gar keine Probleme. Ich finde es angenehm. Also ihr habt jetzt langsam Frühling. Bei euch kommt die Wärme. Bei uns kommt die Kälte in Anführungszeichen. Wir haben schon noch so 27, 28 Grad jeden Tag. Aber wir hatten jetzt auch echt schlechtes Wetter mit sehr, sehr viel Regen. Regen ohne Ende. Und dann teilweise hatte es auch nur 22 Grad. Und ich habe mir das Popöchen abgefroren. Das kann ich euch sagen. Ja, ich habe wirklich gefroren und auch die letzten Nächte habe ich immer noch eine extra Decke gehabt. Ja, das weißt du. Ich verstehe nicht, wie du einfach nicht frieren kannst. Ich habe mir alles abgefroren. Es war für mich sehr kalt. Es ist Aber immer noch sehr, sehr warm. Und genau so kann ich nicht frieren, weil es warm ist. naja, also ich finde es mittlerweile echt ein bisschen arg kühler. Ich hätte gern wieder mehr Sonne und heiß. Das Einzige, was mich an dem heißen Wetter stört, ist halt der Weg zur Arbeit. Da schwitze ich dann schon ordentlich, wenn ich über die Brücke laufe. Hm. Aber sonst alles gut. Also ich finde es jetzt langsam angenehm. Also in Deutschland habe ich gefroren und da fanden es die Leute in Deutschland angenehm oder langsam wärmer. Aber ja, hier finde ich es jetzt langsam angenehm. Auch so das Wetter auf Arbeit habe ich jetzt die Woche gemerkt. Weil wir eine sehr stressige Woche hatten, weil es das Quartalsende war. Mussten wir alles Mögliche fertig kriegen und da war halt viel Rumrennerei und Hektik. Aber da war es halt nicht so sonnig und das hat man dann halt schon gemerkt, dass es direkt angenehmer war. Okay. Krass. Also ich bin zufrieden, so wie es jetzt im Moment ist und
Ich Auch könnte ein wenn es bisschen mehr nachts. Sonne vertragen. Tut mir leid. Ja, von mir aus ist tagsüber ein bisschen mehr Sonne. Von mir aus. Solange es Nacht abkühlt, dann bin ich fein mit. Dann kann von mir aus mehr Sonne scheinen. Aber ich finde, nachts ist es schon echt kalt. Nein, also nicht kalt. Also wenn ich jetzt gucke, wie viel Grad es nachts gibt, da lachen dich die Leute wahrscheinlich aus, wenn du sagst, es ist richtig kalt. Ich friere. Das ist wirklich Also mega kalt. Wirklich. nachts die Tiefsttemperatur Ja, ist bei bestimmt uns bei 0 Grad. ja, ist bei 19 Grad Das, beziehungsweise 20 das Grad. ist kalt. Das ist für mich schon echt kalt. Ich brauche schon eine Jacke bei 26 Grad. Gut, lassen wir jetzt einfach mal so stehen. Also 19 Grad ist Winter. Ja, Ist eisiger eisig kalt. Eiszeit quasi schon. Im Prinzip, ja. Naja. Ja, was soll ich sagen? Wir haben jetzt neuerdings eine Britta und ich habe dich vorhin gefragt, warum du nicht einfach auch so eine coole Trinkflasche haben willst. Ja, weil ich nicht vom Strohhalm schnuckeln will. Ich kann das nicht. Aber du nuckelst doch nicht am Strohhalm, du saugst doch einfach mal ganz kurz dran. Ja, nee. Wenn ich trinke, dann trinke ich. Und dann ist die Flasche oder das Glas halt leer. Ne? Und wenn ich jetzt aus so einem Strohhalm trinken muss, da brauche ich eine halbe Stunde für. Das stimmt gar nicht. Du Also, trinkst halt 20 Mal einen kleinen Schluck und ich trinke halt zweimal einen gescheiten Schluck. du kannst nicht jede Flasche mit 2 Schlücken leer machen. Nein, aber so ungefähr ist es doch. Keine Ahnung, aber ich finde, also gerade der Strohhalm bei mir, dass der relativ groß ist und dass man da echt viel und schnell trinken kann. Ich mag das nicht. Ich finde nicht, dass es den Zweck erfüllt. Für Das musst du mich, vielleicht mal ausprobieren mit meiner Ist es eine Stanley Cup? Ich glaube, ja. ich Keine mag das Ahnung. nicht. Ich weiß nicht. Ich setze die Flasche an und mache die Flasche leer. Ich setze das Glas an und mache das Glas leer. Und wenn ich mir vorstelle, das Ding da, dann, nee, da kommt ja nichts bei rum. Oh, da kommt einiges bei rum. Naja, darüber haben wir gerade eben noch ein bisschen gequatscht. Wir hatten auf jeden Fall ein sehr anstrengendes Wochenende, finde ich. Freitag haben wir echt noch relativ gechillt. Den ganzen Tag würde ich sagen. Ich habe eigentlich an einem neuen Outfit für ein Konzert angefangen zu arbeiten, aber ich gehe auf kein weiteres Konzert. Das ist einfach so ein Crafting-Projekt, das ich gerade mache, weil es mir einfach Spaß macht. Hm? Daran habe ich eigentlich den ganzen Freitag gearbeitet, ne? Also habe ordentlich was gemacht und du hast ein bisschen gezockt, ne? Ja. Und dann Samstag sind wir shoppen gegangen. Yes. Wer Und war erfolgreicher? du warst erfolgreicher. Richtig traurig. Und Ich- wer wollte shoppen gehen? Ich wollte unbedingt shoppen gehen. Ich wollte mir irgendwas Schönes holen, vielleicht noch eine schöne Hose oder einen schönen Rock, irgendwas, was ich so gut kombinieren kann mit den Sachen, die ich halt schon habe. Was habe ich gefunden? Nichts. Du hast aber auch nichts anprobiert. Ja, mir hat er nichts zugesagt. Aber du hast doch 20 Mal gesagt, ah, das ist süß und ah, das ist süß und Ja, ach, das ist eigentlich auch ganz süß. ja, aber das ist so, wie Frauen einkaufen. Frauen heben alles einmal hoch und sagen, oh, das ist schön und dann legen sie es wieder hin. Okay. Das funktioniert so. Das ist normales Shoppen gehen bei Frauen. Ja, gut, dass ich nie shoppen gehe. Ich brauche das halt nicht. Ja, wir waren erst bei so einer Outlet-Mall und Wie heißt es in Deutschland? Also wie heißt diese, wo bei uns in der Nähe ist? weiß ich nicht. Es gibt mehrere, soweit ich weiß. Oh, wie heißt denn diese Stadt? Ich weiß es nicht mehr. Aber du weißt, was ich meine. Ja, klar, es gibt aber mehrere bei uns. Aber ich weiß auch nicht mehr, wie es heißt. Mir fällt es nicht ein, tatsächlich. Irgendwas mit Brück. Ich krieg's gerade nicht hin. Aber was Vielleicht mit fällt's Brück, mir ein. oder? 2 Brücken. 2 Brücken, ja. Outlet City. 2 Brücken. Ja, das ist es. Ja, okay. Ja. Also sowas in der Art, aber eigentlich einfach nur ein Einkaufszentrum. Aber mit halt großen Marken, mit Ja.
allen möglichen Rabatten und Kram. Ja, und ich glaube, bei Ostern gab es auch echt teilweise richtig gute. Also teilweise gab es dann nochmal extra 50% oder extra 30 oder 40%. Also bei Nike war, glaube ich, ja fast alles extra 40%. Ja, Also es gab schon echt gute Angebote, aber also ich habe nichts gefunden. ich auch nicht. Und du auch nicht, ja. Naja. Das war sehr traurig. Aber ich habe auch nichts gesucht, muss ich dazu sagen. Ja, Also doch, hätte du hast was ich habe gesucht. Fußballschuhe gesucht, Ja, ja. Aber ansonsten, also ich habe jetzt keine T-Shirts und nichts gesucht. ja, Ja, ja. sonst bin ich fast überzeugt davon, dass ich auch eine Hose oder was gefunden hätte. Ja, du Hätte ich wolltest, wirklich gesagt, okay, ich ja, brauche das. Aber wenn ich sage, ich brauche nichts oder ich brauche nur das und ja, ich einkaufen gehe, dann gucke ich auch nach nichts anderem. Und ja, dann das will stimmt. ich nichts anderes sehen, dann brauche ich Ja, nichts anderes sehen. Ich gucke dann wirklich, wenn ich jetzt weggehe und sage, ich brauche nur 2 T-Shirts, dann gehe ich irgendwo hin und sobald ich die 2 T-Shirts habe, hat sich das Thema erledigt und ich gucke nicht nach Hosen, ich gucke nicht nach Schuhen, ich gucke nicht nach Socken, ich gucke nach gar nichts. Ich gucke nach diesen 2 T-Shirts, die ich brauche. ja, Fertig. das stimmt, ja. Ja, bei mir, ich war halt so, ich brauche irgendwas so zum Kombinieren oder eine lange Hose oder so, einfach irgendwie sowas, weil ich halt gefühlt immer dasselbe trage. Du sagst zwar, das stimmt nicht, aber ich trage halt immer dieselben Hosen und dieselben Tops dazu. Und ich habe halt im Prinzip, ja, du machst es halt auch, aber ich weiß nicht, ich brauche ein bisschen Abwechslung so. Ich habe von vornherein, habe ich ja eher so Basics mitgenommen, dass ich halt eben immer so das alles miteinander kombinieren kann. Aber mittlerweile ist halt irgendwie echt langweilig geworden. Also ich verstehe es nicht, aber ich denke, die Damenwelt da draußen wird dich verstehen. Ja, vor allem habe ich ja so viele schöne Sachen. Ich meine, ich habe auch nur eine begrenzte Anzahl an Kleidern dabei und so. Und hier kann man halt fast jeden Tag Kleider tragen. Und ich kann das halt, also ich habe so tolle Kleider zu Hause, aber die kann ich halt nicht tragen. Und das Schlimme halt, also was heißt das Schlimme? Ich finde es halt so krass, dass man halt in Deutschland wirklich für jede Jahreszeit irgendwas braucht. Ne? Und da hat man halt von allem ein bisschen was. Und dann kann man, oder man schaut halt auch, dass man halt dann die Kleider auch dann mit Strumpfhose tragen kann und. Aber hier hast du halt eine Jahreszeit, ne? Du brauchst halt keinen Pulli oder keinen. Ich habe hier einen dicken Pulli dabei. Den werde ich wahrscheinlich nicht brauchen. Ja, also im Winter abends brauchst du es, aber im Winter tagsüber brauchst du es nicht. Ja, Also wenn wir abends weggehen, selbst im Sommer hatte ich abends schon mal eine lange Jeans und einen Pulli an. ja, das Na, wenn es stimmt. dann wirklich ein regnerischer Tag war und es runtergekühlt hat. Aber ansonsten brauchst du es nicht. Nee, also ich habe 3 Pullis mitgenommen und mir hätte einer gereicht. Ja, Das ja, ist halt, ich habe 3 lange Jeans, 4 lange Jeans mitgenommen, mir hätte eine gereicht. Weil du brauchst tatsächlich das stimmt, ja. kaum bis gar nicht, ja. Also gerade du vor allem. Also ich trage halt für die Arbeit immer lange Hosen. Muss ich leider tragen und so. Aber ja, ich trage auch mittlerweile kaum noch Jeans, weil unsere Jeans einfach alle viel zu dick sind. Also ich finde Jeans, deutsche Jeans sind einfach dicker als die, die man hier kaufen kann. Ich habe hier noch nie eine Jeans angefasst, keine Ahnung. Ja, also ich habe welche anprobiert und dachte mir nur so krass, selbst so Levi's Jeans. Also ich finde meine jetzt dünn. Aber Ja, du meine ist hast aus der dünne Jeans. Tschechei. Meine ist aus der Tschechei. Das stimmt, ja. Ja, aber meine Jeans sind eigentlich sehr, sehr, sehr dick und die machen so warm. Deswegen kann man die eigentlich nicht wirklich tragen. Hier halt im Sommer. Und ja. Also das nächste Mal, wenn wir einkaufen gehen, dann zeigst du mir mal bitte eine dünne Jeans. Ja, mache ich. Dann fasse ich vorher deine Jeans an. Wenn ich eine anhab. Nein, ich kann Ach doch einfach so. aus dem Schrank Ja, die ja, aus dem nehmen und Schrank. anziehen. Ja. Und anpassen. Du willst die anziehen, kein Nein. Problem. Und anfassen und dann halt im Laden die anfassen, dann habe ich einen Ja. Vergleich. Also keine Ahnung, kann ich Mhm. nichts zu sagen. Habe ich noch nicht probiert. Ja. Ja, auf jeden Fall. Es ist halt auch voll anders so, was Leute hier tragen, was Leute in Deutschland tragen. Das ist auch nochmal ein Riesenkontrast, finde ich persönlich. Also Hi- gerade bei den Mädels. Ja, wenn du abends weggehst, macht sich jeder extrem schick. Ja. Was du in Deutschland halt nur zu bestimmten Anlässen machst, Ja. habe ich so das Gefühl, ist es hier immer. Ja, du Also gehst abends in eine Bar. egal ob du abends nur mit 2, 3 Freunden was essen gehst Ja.
machen die Leute sich extrem schick. Und wenn ich in Deutschland mit 2, 3 Freunden was essen gehe, dann ist scheißegal. Dann lasse ich das Licht aus, fasse in den Kleiderschrank und nehme das Erstbeste raus. Na, Ja, aber man merkt schon, dass die Leute hier mehr Wert drauf legen, dass sie auch ähm, gut gekleidet das Haus verlassen, was manchmal ein bisschen übertrieben ist, aber das ist hier scheinbar so die Mentalität. ja, finde ich auch. Ja, und also ich sehe bei uns zum Beispiel auf der Arbeit auch immer richtig viele, die halt irgendwo dann im Büro arbeiten, dass die sich halt nochmal umziehen und so, nochmal extrem schick dann irgendwie Mhm. Rock und Bluse und alles. Ja. Naja, mal schauen. Vielleicht kann ich das Dilemma irgendwie lösen. Ich weiß auf jeden Fall, also seitdem ich hier bin, trage ich auch keine Skinny Jeans mehr. Ich mag das einfach nicht. Ich kann das nicht haben. Keine Ahnung, woran es liegt, aber ich finde, es sieht irgendwie alt aus und irgendwie passt das nicht so hierher. Es ist ein ganz komisches Gefühl. Ich trage eigentlich nur Finde ich jetzt lockere gar Jeans. nicht. Keine Ahnung, ich sehe halt niemanden mit Skinny Jeans. Mm, weil den Leuten das Ganze wahrscheinlich zu warm ist. Ja, Aber wahrscheinlich. nicht, weil es nicht hierher passt. Keine Ahnung, ich kenne keinen, der Also Australier ist. ich hab's vereinzelt schon gesehen, aber es ist nicht so wie bei uns, ja. Aber ich glaube eher, dass es wegen dem Wetter ist. Ja, das kann sein. Auf jeden Fall habe, glaube ich, 4 oder 5 Paar Skinny Jeans mitgenommen. Die trage ich alle nicht. Ja, ist schade eigentlich. Ja. Ah, okay. Ja, Okay. ich weiß nicht, ich mag diese lockeren Hosen im Moment einfach mega gerne. Und es ist Mag halt auch ich ein nicht. bisschen bequemlicher? Bequemer. Bequemer, ja. Ja, aber du sagst doch auch, dass meine eine Jeans super aussieht. Ja, aber trotzdem mag ich enge Jeans mehr. Okay. Ja, schwierig. Schwieriges Thema. Mhm. Ja, auf jeden Fall, Shoppen war für mich nicht so erfolgreich und wir sind dann von der Outlet Mall dann in die normale Mall gefahren, die riesig ist, gell? Weil du halt noch weiter gucken wolltest und weil ich auch nichts gefunden habe. Ja. Weil in Australien gibt es in den Läden keine Fußballschuhe. Ja, Ich habe Fußballschuhe gebraucht. Eigentlich wollte ich sie aus Deutschland mitbringen. ja, Ich habe gedacht, dass sie bei meiner Mutter im Keller sind. Das waren sie nicht. ja. Ich wollte dann theoretisch bei uns in die Wohnung in den Keller. Problem war, dass ich dann krank war. Wollte ich mir nicht antun. Dann dachte ich, komm, dann egal. Na, und dann habe ich hier halt nach Fußballschuhen gesucht. Aber Nike, Adidas, Puma, egal. Ich bin sogar in einen Adidas-Laden rein. Wir sind sogar in einen Ja, Adidas-Laden rein. das So stimmt. verzweifelt war ich. Weil normalerweise möchte ich das einfach nicht. Ist Kopfsache, warum auch immer. Aber wir waren in jedem Laden drin und nirgends gab es Fußballschuhe so richtig ausgestellt. Na, du hast vereinzelt mal so 2, 3 Schuhe gesehen, aber so wie es in Deutschland ist, absolut gar nicht. Null. Ja, das stimmt. Also du hattest Lifestyle-Schuhe und mehr nicht. Mhm. Und deswegen sind wir halt ins nächste Einkaufszentrum gegangen, ja. Und da gab es wirklich einen Laden, der Fußballschuhe hatte. Ja, Einen und einzigen. das war auch the home of football. Ja. Und damit war auch nicht Football so American Football gemeint. Das dachte ich nämlich eigentlich. Aber als wir dann im Laden waren, war dann halt wirklich Fußball gemeint. Ja, nee, ich dachte vielleicht auch australisches Nee, Fußball. es war wirklich Ah, Fußball okay. gemeint. Stimmt, da Ja, waren ja auch die Fußbälle, ne? da waren die Fußbälle und in der Fußballabteilung war nochmal die Werbung The Home of Football und hier findest du alles und bla bla bla. Also es war wirklich der Fußball gemeint, Ja. endlich mal. Ja, Und es da habe war ich auf dann auch jeden Schuhe Fall, gefunden. es war anstrengend, aber du hast wirklich richtig schöne Schuhe gefunden, ne? Ja, finde ich schon. Und die sehen auch deinen anderen Schuhen sehr ähnlich. Die sehen den anderen Schuhen, die ich vor 2 Jahren in Australien gekauft habe, ähnlich. Weil Mhm. da habe ich schon Schwarz-Gold, glaube ich. Ne? Schwarz-Weiß-Gold, also du hattest auch weiß. Stimmt, Schwarz-Weiß-Gold. Das Ja. Jordan-Logo war in Gold. Mhm. Und diesmal ist es auch wieder Schwarz-Weiß-Gold und das Nike-Logo ist in Gold. Ja.
Und es passt auch zu meinem Auto, weil an meinem Auto habe ich auch die Spiegel Gold und vorne die Lippe Gold. Also, die haben einfach Marcel geschrien und deswegen Ja. habe ich sie dann halt mitgenommen, wenn sie so geschrien haben, mein Gott. Ja, und da gab es dann auch also Shorts, die dazu passen. Die musst du dir auch noch holen. Stimmt, ja, weil im Mai ist von der Arbeit ein Fußballturnier. Ich kann ja jeden Donnerstag kann ich Fußball spielen auf Arbeit, bezahlt während der Arbeitszeit. Was ich jetzt dann nächste Woche wieder anfange. Und im Mai ist dann ein Fußballturnier, wo ich mich angemeldet habe von der Arbeit. Und da brauche ich dann halt noch Schienbeinschoner, schwarze Stutzen und schwarze Shorts. Und diese Shorts hole ich mir dann halt einfach noch, weil die zu den Schuhen einfach passen. Und du brauchst eh noch ein paar, weil, Genau, und ich brauche eh noch Shorts, weil ich habe 2 richtige Trainingshosen. Und ich gehe 4-mal die Woche trainieren. Wenn ich 2-mal ja, trainieren war, dann mache ich schnell die Waschmaschine an, dass ich dann wieder Trainingshosen habe. Und so wäre es dann halt einfacher, wenn ich mehr Trainingshosen hätte. absolut. Ja, Deswegen brauche ich sowieso noch Trainingshosen. Aber die Hose gab es leider nicht mehr in meiner Größe, deswegen muss ich die bestellen. ja. Müssen wir noch dran denken, dass wir das machen, wenn wir sie hoffentlich Ja. finden. Ja, ich habe ein Foto gemacht vom Vom Etikett. Schild. Na, perfekt. Ja, also ich brauche noch die Hose, ich brauche Schienbeinschoner und ich brauche Stutzen. Mhm. Aber ja, es hat ja noch Zeit. Ja, ja. Mai brauche ich das. Die Hose vorher und den Rest schauen wir mal. Ja, und dann waren wir auf jeden Fall fertig mit Shoppen und dann ging es wieder heim. Und mir ging es dann richtig schlecht, weil ich schon am Tag vorher irgendwie eine Blasenentzündung bekommen habe und es war richtig schlimm. Also ich hatte schon lange nicht mehr so eine schlimme Blasenentzündung, aber irgendwie ist mein Körper gerade immer noch ein bisschen am Kämpfen, aber es ist auf jeden Fall schon besser. Und Es dann, war intensiver, aber es ist nicht so lang schlimm, habe ich das Gefühl, wie ja, sonst. das Weil stimmt. sonst warst du mehrere Tage so, dass es schlimm ist. Aber jetzt war es so 1-2 Tage sehr schlimm Ja, und dann okay. ja, aber es ist halt krass, dass es halt so krass war, weil ich hatte Hm. schon so lange nicht mehr so krass. Aber naja, hoffentlich bin ich morgen dann wieder komplett fit und muss mir da keine Sorgen machen. Ich trinke halt viel und ja, Brav. halt mein Unterleib sehr warm. Deswegen brauche ich mal eine extra Decke. Die brauchst du auch so. Das stimmt. Schieb's nicht da drauf, die hast du immer. Das stimmt, ja. Und dann haben wir eigentlich den Rest des Tages ein bisschen entspannt, noch einen Film geschaut. Ich bin aber früh ins Bett, weil es mir halt eben nicht so gut ging. Und dann Ja. haben wir eigentlich ausgemacht, dass wir am nächsten Tag irgendwo hinfahren. Erst wollten wir zu einem Wasserfall. Erst wollten wir den Skywalk machen. Ja, Dann hast du mir abends noch ein Bild geschickt, dann wollten wir zum Wasserfall. ja, Dann habe ich mich informiert und da stand im erstbesten Post, dass es 18 Kilometer ja, sind. Und dann haben wir gesagt, okay, wir machen doch den Skywalk. ja. Dann wolltest du aber trotzdem unbedingt zum Wasserfall. Ja, weil ich rausgefunden habe, dass der Wasserfall nach 5 Kilometern kommt. Und dann sind wir doch zum Wasserfall. Ja. Es war schön, aber es gab mehrere Gründe, wieso mein Unterbewusstsein gesagt hat, mach den Skywalk. Und deswegen bin ich immer noch überzeugt davon, wir hätten den Skywalk machen sollen. Ich bin nicht davon Aus mehreren überzeugt. Gründen. Naja, also der Weg war auf jeden Fall anstrengend. Es war sehr, sehr matschig und schlammig und wir waren komplett, also ich war komplett eingesaut mit Schlamm. Wir sind da angekommen und die Leute hatten komplett schlammige Beine. Ja, Und wir haben dann dort erst noch was gegessen. Wir sind da 1,5 Stunden, 1-3/4 Stunden hingefahren. ja, Ich habe dann dort was gegessen, nicht wir, sondern ich. Hab dann noch Rumsteak. einen Rumsteak gegessen mit einer Pfeffersoße. Es war eher eine, War dann eher eine Zwiebelsoße. Ja. Und die Zwiebelsoße war auch eher eine Zwiebelsuppe, weil es total wässrig war. mhm. Aber die Pommes waren geil, das Steak war geil und der Salat war gut, Ja, würde ich jetzt mal behaupten. Also, wenn man über die Soße hinweg sieht, war es ein geiles Essen. Und ja, dann haben wir noch gelesen, da gibt es Blutegel und Kram. Und ja, dann haben wir vorher noch gehalten auf dem Weg und haben noch Mückenspray geholt.
Weil, Und auch gegen Blutegel, also ja, das hilft dagegen auch. weil Urwald, Mücken und Kram und da haben wir schon eine negative Erfahrung gemacht. Das Ja. wollten wir nicht nochmal, deswegen haben wir nochmal Mückenspray geholt. Ja, und dann waren da alle Leute mit schlammigen Schuhen und bis die Beine hoch und bäh. Und die Leute im Restaurant haben sich auch unterhalten, dass es ein sehr schlammiger Weg war heute. Und dann sind wir angefangen zu laufen und es war eigentlich easy. Ja. Ich hatte weiße Schuhe an, na klar. Ich meine, warum nicht? Ja, und ich hatte diese offenen Schuhe an. Also jetzt keine Schlappen, aber halt diese On-Schuhe und die haben halt vorne nur gerippelt. Ne? Also Ja. die haben halt 1000 Löcher drin zur Durchlüftung, aber da kommt dann halt auch alles andere rein. Ja. Ja, und der Anfang war richtig easy. Ja, war angenehm. War toll zu laufen, war kein Schlamm. Mhm. Und irgendwann kamen uns Leute entgegen, die gesagt haben, good luck und Ja. viel Glück, viel Erfolg. Und viele Leute haben meine Schuhe angestarrt, weil ich hatte ja weiße Schuhe an. Ja. ja, und kurz danach wurde es dann eklig. Da wurde es richtig schlammig. Es war so als würdest, ne, so schlammig war es. Ja, also schrittweise ist auch dein Schuh stecken geblieben. Ja. Du hast dann echt deinen Schuh festheben müssen, Und dann hat es so um blub, wieder blub, blub aus diesem gemacht. Schlamm rauszukommen. Ja. Also es war echt sehr, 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 sehr schlammig. Ja, das stimmt. Das war auf jeden Fall auch ein sehr langer, schlammiger Weg. Also wir haben da gut Ja. 1,5 Stunden haben wir hingebraucht. Ich habe nicht auf die Uhr geguckt. Ja, doch, so circa. Also wir sind um Ja. 2 los und 1,5 Stunden haben wir so hingebraucht. Ich glaube, auf dem Rückweg haben wir ein bisschen länger gebraucht. Also es sind 5,5 Kilometer einfach gewesen. Ja. Ja, es ging dann halt hoch, ging runter im Schlamm. Ja, aber also ganz ehrlich, der Weg war überhaupt nicht anstrengend. Das Schlamm war das Anstrengende. Ja, natürlich. Sonst war er überhaupt nicht so krass steil oder irgendwas. Nein, es war also so ohne angenehm. Ohne Schlamm wäre es okay gewesen. Ja. Ohne Schlamm wäre es eine normale, moderate Wanderung gewesen. Absolut. Es waren auch ab und zu mal so ein paar coole Stellen dabei, sage ich mal, wo ein Fluss durchging Ja. und dann bist du über die Steine gehupst, sage ich mal, über den Fluss und war eigentlich ganz cool gemacht. Und es sah auch richtig schön aus. Und wir haben direkt am Anfang einen Wallaby gesehen. Also ein Stimmt. kleines Känguru. Und das Stimmt. war auf jeden Fall schön. Und du hast dann auch so dieses komische schwarze Tier gesehen. Ja, noch ein. Boah, Ich habe vergessen, wie es heißt. wie hieß er denn? Ich Auf dachte jeden erst, es Fall. ist eine Schlange gewesen. Aber dann habe ich hab's auch nicht mehr. Land Mullet oder so. Ja, irgendwas mit Mullet, ja. Und dann habe ich jetzt heute Morgen aber gegoogelt, welche Tiere es so da gibt. Und dann habe ich den gesehen, weil ich habe halt nur diese Schwanzspitze gesehen. Ja. Aber das wird dann dieser Land Mullet gewesen sein. Da ich halt nur den Schwanz gesehen habe, dachte ich, das ist eine Schlange. Und einfach bist du auch voll in den Matsch reingedappt, weil Ja, du dachtest, da waren ist eine Schlange. Nee, da war eine. Ich dachte nicht, da ist eine. Da sind immer so kleine Schlangen gewesen. Okay. Und da hat sich gerade eine über den Weg geschlängelt und ich wollte gerade auftreten und dann schlängelt die sich auf einmal über den Weg und ich wollte halt nicht auf die Schlange tappen. Und dann verkürzt sich mein Schritt und tapp volle Möhre in den Schlamm und dann war halt rum. Also dann war alles nass. Ja, Da aber war ich halt- bin auch einmal komplett im Wasser reingedatscht. Also Ja, mein Schuh war du sahst komplett. aber eh aus wie eine Wutz. Ja, Also, ich laufe halt ein bisschen ungünstig anscheinend. Also meine ganzen Hinterbeine waren komplett voller ja, Schlamm. bis zum Knie hoch. Ja, keine Ahnung, wie ich das geschafft habe. Aber meine Füße waren gar nicht so nass, wie ich gedacht habe. Ich glaube, meine Füße waren nasser, weil ich halt einfach das falsche Schuhwerk anhatte. Aber du warst im Allgemeinen einfach dreckiger. Ja, Viel dreckiger. ja. Ah. Und also wir sind dann halt gelaufen und es sind echt wenig Leute entgegengekommen, weil das halt eigentlich so ein langer Wanderweg ist, der ja insgesamt 18 Kilometer geht und dann geht man auch runter an den Fluss und so weiter und man soll ihn auch nicht in Richtung wie heißt es, clockwise? Wie heißt es auf Deutsch? Uhricht? Uhrzeigersinn? In Uhrzeigersinn laufen? Im was? Was wolltest du sagen? Uhrich? Ja.
Mhm. Man soll nicht im Uhrzeigersinn laufen, sondern gegen den Uhrzeigersinn. Warum? Aber anscheinend, wenn man gegen den Uhrzeigersinn läuft, als erstes diese schwere Strecke kommt, die wir zweimal gelaufen sind. Aber es war eigentlich in Ich wollte gerade Ordnung. sagen, wir sind doch gegen den Uhrzeigersinn gelaufen, Ja, ja. Keine Ahnung. Aber ich meine, nachdem wir beim Wasserfall waren, wäre es ja nochmal extrem runtergegangen, ne? oder? Wahrscheinlich ist das schwere Stück. Ja, Und das läufst du dann runter statt hoch. ja. Und vielleicht deswegen. Und ich meine, es war ja nach 5 Kilometer war ja der Wasserfall. Und wenn es dann halt noch weitere 18 Kilometer, ne, also weitere 13 Ja. Kilometer geht, dann macht es schon Dann Sinn. kannst du dich halt umentscheiden und sagen, okay, wir sind Ja. jetzt doch schon kaputt und drehen wieder um. Ja, das und dass du halt nicht nach 13 Kilometer oder nach 12 Kilometer diesen hohen Aufstieg hast vom Ja. Wasserfall. Ja. Ne, also macht schon Sinn. Ja, und dann sind wir gelaufen und irgendwann ging es dir nicht mehr so gut, ne? Und ich habe mir gedacht, oh je, ich musste ein bisschen lachen, weil es war sehr ungünstig, weil bei dem Brett keine Toilette war. Ich krieg halt manchmal Probleme. Das Rumstick hat noch mal geschrien. Manchmal kriege ich nach dem Essen halt Probleme und dann muss es schnell gehen. Und es tut dann auch weh. Also es ist dann nicht so haha, hihi, sondern es tut dann auch wirklich weh und ich habe dann halt Probleme. Ja, also, Aber es war halt kein Klo da. nee, und man hat halt gemerkt, so als du gelaufen bist, dass du mit mir eigentlich kaum redest, weil du halt diese Probleme hattest. Und immer wenn ich dich was gefragt habe, dann hast du halt immer so schnippisch oder so ganz kurz geantwortet. Und Ich habe irgendwann- mich darauf konzentriert, nicht in die Hose zu machen, um es direkt zu sagen. Ich habe mich darauf konzentriert, nicht in den Schlamm zu tappen, mich nicht in den Schlamm zu legen und nicht andere Sachen zu machen. nicht in die Hose zu machen, Ja. ja. Das waren so meine 3 Key-Gedanken und da hatte ich keine Zeit, nur mich noch mit dir zu unterhalten. Das ging dann nicht mehr. Ja, ich fand's halt ein bisschen lustig, weil du bist so gerannt, so Hauptsache, wir kommen da jetzt schnell an und gehen schnell wieder zurück. Nee, wenn ich stehen bleibe, dann wird es noch schlimmer. Ach so, ja, das wusste ich nicht. Deswegen. Und wir waren eigentlich fast beim Wasserfall, ne? Ja. Und ich habe mir schon so Gedanken gemacht, was könnte ich meinem... Sorry, ich muss so lachen, das ist einfach so surreal. Ich habe mir überlegt, okay, was könnte ich Marcel geben, damit er aufs Klo gehen kann. Wir gehen jetzt nicht tief ins Detail, bitte. Darf ich es nicht erzählen? Wir gehen einfach nicht tief ins Detail. Okay. Ich habe mich dann einfach irgendwo an einen Baum gehängt und habe ein Kleidungsstück von dir genommen. Und dann war das Thema erledigt und dann ging es mir auch besser. Ich habe einfach nur gebetet, dass kein Mensch kommt, dass niemand da jetzt langläuft. Ich habe Wache gehalten auf meiner Seite, aber es war schon so lustig, weil Das Ding ist halt auch, uns wurde ja auch mal erzählt, dass jemand aufs Klo musste ja, im Urwald ja, und also jetzt nur pinkeln ja. und dann halt in den Urwald geht und dann halt von irgendeiner Spinne oder was gebissen wurde. Ah, ja. Ja. Und wir waren jetzt im tiefsten Urwald. Ich habe auf dem Hinweg schon 3 Schlangen gesehen, 1000 Spinnenweben und Spinnennetze und Ja. was uns alles gesehen hat, möchte ich gar nicht wissen. So, und dann laufe ich ja nicht guten Gewissens in den Urwald, um mein Geschäft zu verrichten. Ich laufe da ja dann nicht mitten rein, weißt du? Nee, also hast Das du heißt, am Weg ich war dann halt nicht weit drin, aber ich war auch nicht auf dem Weg. Du Ich war warst im aber- Prinzip auf dem Weg. Ich war in Wegesnähe auf jeden Fall, und weil ich wollte ja nicht noch weiter rein. Am Schluss hätte mich dann auch irgendeine Schlange gebissen und dann wäre komplett rum gewesen. Ja, dann wäre echt die Kacke am Dampfen gewesen. Ja, aber sowas von. Oh mein Gott, ja. Also ich fand's halt so lustig, als du irgendwann gesagt hast, so Alisa, ich kann nicht mehr. Ja, und dann hast du dir noch Zeit gelassen und ich so, nee, Nee. jetzt, es geht nicht mehr. So, Oh die mein Uhr Gott. tickt, es ist vorbei. Ich muss mich sammeln, sonst mache ich mir auch gleich in die Hosen. Ja, es ist ja alles gut gegangen. Ja,
mich hat niemand gesehen, vielleicht haben mich Tiere beobachtet, aber es hat kein Tier Hallo Ja, gesagt. ja. Es war Und, halt eine sehr lustige Situation für mich, weil ich mir nur dachte, okay. Ähm, ja, und dann bin ich aber wieder zu dir gelaufen und genau in dem Moment kamen uns Leute entgegen. das stimmt. Und dann, Also es ja. war eine Sekundensache, sage ich mal, dass es alles gut gegangen ist. Weil was hätte ich denn sagen sollen? So, so am Baum hängend. So, hi, Hä, wie hast du dich guten am Tag. Baum gehangen? Ja, mit der Hand festheben Ach so. und dann, Ich dachte, du hast dich so gegen den Baum gesquattet. nein, Ach so. weg vom Baum. Ach so. Das machst du doch ein bisschen lustiger. Naja, Okay. gut, Themenwechsel. Ich dachte, du bist halt an dem Baum und hättest dich dran gesessen. Wechseln wir das Thema. Ich bin noch nicht fertig. Wieso? Weil wir dann, wir sind ja den Weg hingelaufen und dann den Weg hier zurück. Und dann hast du den Unfallort gesehen. Ja, sorry, aber und dann hing das. Oh mein Gott. Ich muss mich, das war echt intens. Und dann hing da so im Baum die Klamottenfetzen. Das war so Oh lustig. Mann. Man hat nur gesehen, wie die so verteilt waren und überall hingen die, als wäre da irgendwas passiert. Oh mein Gott. Also ein Kleidungsstück von mir ist jetzt auf jeden Fall im Urwald. Ja, und es Und- ist da auch gut so. Es läuft. Ich hoffe, dass niemals jemand das aufsammeln wird. Da ist die Person selber schuld. Oh mein Gott, ja, es war einfach lustig. Sorry, dass ich so lachen musste, aber Aber dann konnte ich wenigstens den Wasserfall genießen. ja, das Also stimmt. dann konnte man die Aussicht genießen. Und um es jetzt wieder ein bisschen seriöser zu machen, der Wasserfall war schön. Es ist doch seriös. Mhm. Der Wasserfall war echt wirklich phänomenal. Also, das war. Theoretisch waren es 2 Wasserfälle Ja, sogar, ne? genau. Und ich würde sagen, das ist der zweitschönste Wasserfall. Eigentlich, ich weiß gar nicht. Also, wir hatten ja schon mal einen anderen Wasserfall gesehen. Und das ist halt der höchste Wasserfall, der ständig fließt, sage ich mal. Ja, aber es ist der höchste. Es ist automatisch deswegen der schönste. Ja, das ist es halt, ne? Also, der war super schön und der Weg runter war halt super anstrengend. Aber es war super schön, dass da halt auch so, es hat halt die Sonne geschienen, also war da ein Regenbogen und so. Es war schon sehr, sehr, sehr schön. Aber ich glaube, von der Umgebung jetzt war der, wo wir jetzt gestern waren, noch krasser. Weil man den so von oben gesehen hat. Ja, also entweder würde ich sagen, diese Twin Falls, die waren ganz cool, Ja, weil da der Weg einfach auch richtig cool war. das stimmt, ja. Oder der jetzt. Die Wollerman Falls, also die größten, der größte Wasserfall war zwar beeindruckend, aber es war definitiv nicht der schönste für mich. Okay, ja, also ich finde ihn auch super beeindruckend, aber ja, du hast recht. Weil auch der Weg geht nur nach unten, Ja, in Schlangenlinien nach Stimmt. unten, ja, aber du siehst auf dem Weg nichts. ja, Also du konntest vielleicht einmal durch die Bäume gucken, stimmt. aber du siehst auf dem Weg nichts Besonderes, sondern du läufst einfach, um den Wasserfall von unten zu sehen. Ja, ja, Und mehr siehst du halt nicht. stimmt. Und bei den Twin Falls fand ich halt den Weg schöner. Bei dem jetzt war der Weg an 2 Stellen schön, Ja, wo du eine richtig coole Aussicht hattest und der Wasserfall an sich war halt schön, weil es war halt eine Schlucht und in dieser Ja. Schlucht sind dann beide Wasserfälle gelandet und dann hast du halt den Fluss noch gesehen. Du hast Mhm. aber auch die Klippe gesehen und du hast Ja. auf der Klippe noch einen Urwald gesehen. stimmt. Also so das Bild an sich fand ich jetzt schon am schönsten, glaube ich sogar. Stimmt, ja, du hast recht, also muss ja auf jeden Fall recht geben. Es war halt auch mit der Fauna halt richtig toll, weil ich glaube, bei den Wollerman Falls ist es ein bisschen trockener gewesen. Ja. Und also jetzt da, gestern, da war es halt extremst grün. Es war richtig schön. Ja, Ja. auf jeden Fall. Also das muss man schon, glaube ich, empfehlen, wenn man jetzt hier ist und so, dass man das macht. Ja, also für mich bis jetzt
glaube ich, alles in allem, abgesehen vom Schlammweg, der schönste oder zweitschönste. Ja, Wenn ich das Gesamtpaket nehme, vielleicht der zweitschönste, aber der Wasserfall an sich der schönste. ja, ja. Auch wenn es nicht der höchste ist. Aber trotzdem war es ein verdammt hoher Wasserfall. Oh ja, Ja, es also war es ist jetzt wunderschön. nicht klein. Er ist nicht so hoch wie Wollerman Falls, aber er ist trotzdem verdammt hoch gewesen. Ja, absolut. Und also, ich denke mal, dass wir halt auch Glück hatten, weil es halt vorher geregnet hatte, dass es dann halt auch wirklich viel Ja. Wasser war. Aber es war Und echt ein Träumchen. das Ganze ist im Binabura, Ja, der heißt Lamington Nationalpark genau. und der Wasserfall Cool. heißt Coomera Falls. Coomera. Ja. Und also ich würde sagen, dass es sich lohnt, da auch auf jeden Fall Zwischenhalte zu machen, weil da gab es auch noch so einen Aussichtspunkt, wo man so in die ganze Schlucht reinschauen konnte. Und das war echt Da sind wir dran atemberaubend. vorbeigefahren. Das war so krass, das zu sehen. Da sind wir dran vorbeigefahren, ja. Also ich könnte mir vorstellen, da auch nochmal hinzufahren und da noch ein paar andere Sachen mir anzugucken. Da gibt es auch noch mehrere Sachen. Ja. Und ich habe da auch noch eine coole Sache, habe ich da auf jeden Fall gestern, glaube ich, schon gesehen. Und da gibt es auf jeden Fall sehr, sehr viele Schluchten und Lookouts. Ja. Und ja, es gibt noch die Elabana Falls. Die sehen noch ganz interessant aus. Die sind zwar auch nicht hoch, Ja, aber schön. aber das ist so ein Wasserfall, der nach unten geht. Und dann sammelt er sich da und dann gehen kein hohes Stück, einfach nur ein bisschen tiefer, gehen dann 3 verschiedene Wasserfälle darunter. Also es sieht auch ganz cool aus. Ja. Aber da, wo wir jetzt waren die Coomera Falls und ist definitiv empfehlenswert. Ja, und das ist krass. Mir wurde das einfach auf Instagram angezeigt, einen Tag vorher. Sonst hätte ich das nicht gewusst, dass es das gibt. Hm. Und dann dachte ich mir auch noch so, oh mein Gott, das sieht total cool aus, da müssen wir unbedingt hin. Wir wollten ja eh weg. Und uns wurde dieser Skywalk auf jeden Fall empfohlen, aber ich habe mir halt gedacht, so komm, wir machen das einfach jetzt. Es war Mein vielleicht, Körper hat gesagt, wir machen das nicht. ja. Und mein Körper hat bestätigt, dass wir das hätte nicht machen sollen, weil Ja, es so schlimm ist es schlammig jetzt war. nicht so gewesen. Ne, es war schlammig. Es Ja. war schon sehr schlammig. Ich Deine hätte- Schuhe sind immer noch dreckig. Ja, ich hätte andere Schuhe anziehen müssen, auf jeden Fall. Also keine weißen. Alle anderen Und Schuhe es werden. gibt da auch Blutegel. Und übrigens, ich habe mich über die Blutegel informiert. Ja, Das sind Landblutegel. okay. Weil du kennst ja auch, also ich habe das zwar noch nie gesehen, aber so aus Filmen und so, wenn du dann irgendwo baden gehst und dann gehst du raus und dann hast du Blutegel an dir. Ja. Aber das sind da so Landblutegel und die sehen einfach aus wie lange Raupen. Oh, okay. Und die sind dünn, die sind nicht dick, die sind dünn und ja, machen aber genau dasselbe. Ne, also Aber wie saugen lang sind Blut. die? Weiß ich nicht, ich habe keinen gesehen. Ah. Ich würde jetzt mal sagen, so um die 8 Zentimeter vielleicht. Ich habe Mhm. mich nicht informiert, ich habe es nicht gesehen, ich habe einfach nur mal ein Bild gesehen. Und anhand dessen kann ich jetzt schwer die Größe schätzen, aber ja, also jetzt nicht allzu groß. Krass. Aber sind halt dünn, sind halt lange Würmer, lange Raupen, wie auch immer. Ja, wir haben nichts gehabt. Und da hat auch einer geschrieben, das habe ich jetzt gesehen in irgendeinem Blog. Ja. Und die hat dann gemeint, von wegen, die sind dann wieder nach Hause gefahren und auf dem Heimweg hat sie dann gemerkt, dass sie irgendeinen Mückenstich hat oder was. Und dann wollte sie das so wegmachen, hat aber nicht geguckt. So am Fuß, am Knöchel. Und dann hat sie aber gemerkt, irgendwie ist das Vieh hartnäckig. So, dann hat sie es wieder beißen gemerkt und dann hat sie nach unten geguckt und hat gesehen, dass da ein Blutegel gerade sucht, wo er am besten reinbeißen kann. Oh. Und dann hat sie die Schuhe ausgezogen und dann waren da mehrere. Und deswegen haben die da halt auch Warnung vor Blutegel, weil die halt scheinbar schnell an den Schuhen, in den Schuhen und an den Beinen hochkrabbeln dann. Und das ist dann die Blutegelerfahrung. Aber die sollen nicht gefährlich sein, ne? Nee, die sind nicht gefährlich. Das Ja. ist einfach nur verdammt unangenehm und Ja. deine Wunde blutet dann halt ein bisschen, jetzt nicht übertrieben, aber Ja.
Nee, gefährlich sind sie nicht, aber trotzdem möchte ich die Erfahrung jetzt nicht unbedingt machen. Nee, bei uns ist alles gut, Gott sei Dank. Ja, aber wir haben auch wirklich viel uns eingesprüht Ja, mit diesem Bush-Spray. ja. Und das haben wir auch an die Schuhe gemacht und so überall. Und das haben wir auch nochmal auf dem Weg gemacht. Da Ja. kamen uns 2 Leute entgegen. Und bei uns war eine Nebelwolke von diesem Spray, weil ich das draufgehauen habe, Ja. komme was wolle. Und dann sind die vorbeigelaufen und haben auch nur gesagt, eine weise Entscheidung. Ja. Eine sehr, sehr weise Entscheidung. Nee, Blutegel wollten wir jetzt auch nicht noch dazu haben. Nee, Ne? allgemein, auch wenn du so in den Busch gehst, wenn du in den Regenwald gehst, ey, sprüht euch ein. Ja, Ohne Witz, ihr werdet aufgefressen. Innerhalb von Sekunden werdet ihr aufgefressen von Schnaken, von Moskitos, von allem. Ja. deswegen einsprühen. Der hilft, Ja. definitiv. Und ich finde auch, dass das Spray hier überhaupt nicht so arg schlimm riecht. Ich Also finde, das diesmal hat nicht arg Nee. gerochen. Das diesmal hat, du hast gesagt, das hat so nach Fasching gerochen und Ja. stimmt, das hat irgendwie so nach diesem Haarfärbespray von Fasching gerochen. ich habe ja. eher an diese Luftschlangen oder an dieses Spray mit diesen Schlangen, mit Okay. diesem Schaum gedacht. Okay, also für mich hat es so nach Haarfärbespray gerochen an Fasching. Also es ist zwar jetzt, wenn du es übertreibst, dann beißt es schon ein bisschen in die Nase, aber es ist jetzt nicht so, dass es stinkt. Ja. Ja, also auf jeden Fall. Macht das, geht dahin, war echt schön. Wir Und haben sprüht euch viel ein. erlebt. Tja, das ist wieder ein unvergessenes Erlebnis in mehrerer Hinsicht. Das werde ich nie vergessen, Schatz. Nie. Ja, ist doch auch Und schön. ich werde dich noch die nächsten paar Tage damit aufziehen. Ach mein Gott. Das war echt gut. Aber ja, ich meine, ich hätte es selber gemacht. Hätte ich das Problem gehabt. Tja, Ne? und heute nichts mehr. Nee, heute sind wir entspannt aufgestanden. Ich habe für ein Video für Instagram und TikTok und so weiter habe Stimmt, ich. das hast du gestern und heute gemacht. Ja. Ich hatte eine Idee für so ein Video, weil ja das neue Taylor Swift-Album rauskommt am 19. April. Und ich wollte halt irgendwie so ein lustiges Video, wie ich so mit komplett Klamotten und so weiter in dem Pool ja springe, mich fallen lasse und dann halt einfach so da treibe. Weil das halt ein trauriges Album wird und das fand ich dann halt lustig. Also bin ich morgens mit vollen Klamotten in den Pool gesprungen und ich habe mich einmal so fallen lassen. Vorwärts, Faceblank. Und dann hast du gestern Abend gesagt, ich war zu kurz unter Wasser. Wir müssen das heute nochmal machen. Ja, ich war halt wirklich zu kurz unter Wasser. Irgendwie, das ist, wenn man so Klamotten anhat, dann ist es ein ganz anderes Level, wenn man im Wasser ist. So Null. fühle ich mich. Ich Okay. weiß nicht. Ich Null. habe mich so gefühlt, als würde ich ersticken, obwohl ich eigentlich mein Kopf über Wasser war. Aber gut, ich meine, ich konnte beim Schnorcheln nicht atmen, also. Ja, siehst du? Du kannst mir gar nichts sagen. Beim Schnorcheln hatte ich ja keine Probleme, aber mit diesen ganzen Klamotten, die haben sich dann aufgebauscht, haben alles erschwert und so. Das war auf jeden Fall intens. Mhm. Aber heute habe ich es dann eher ausgehalten und mich dann ein bisschen gefangen und dann ging das. Also das Ergebnis werdet ihr bald sehen können und ja, ich hoffe, ihr findet das auch lustig. Ich fand es lustig. Ist es lustig? Es war lustig, dass du mit Klamotten in den Pool bist für mich. Ja, es Fandest war du meinen Faceplank auch gut? wunderbar. Ich habe mich wirklich so und also ich bin fast kerzengerade rein. Es tat aber auch nicht weh. Es war schon lustig. Ja. Und das haben wir heute gemacht. Heute nochmal ganz viel Wäsche gemacht. Heute gibt es noch Pizza. Mhm. Heute ist so der Fake-Sonntag gefühlt. Ja. Und ja, ich habe ein bisschen noch was gemacht für Emotes und so und bin Später gerade. streamst du? Später streame ich, ja, da freue ich mich auch endlich mal wieder. Nach 2 Monaten überhaupt nicht streamen. Wird endlich mal wieder gestreamt. Ich wollte eigentlich jeden Monat streamen, aber ich war in letzter Zeit so oft entweder mega viel Naja, wir unterwegs. sind ja nur unterwegs. Genau, oder mir ging es halt echt teilweise auch nicht gut. Wir waren unterwegs und mir ging es nicht gut. Ist auch jetzt ein paar Mal Ja. passiert. Und das ist ja auch das, was wir gesagt haben, dass wir die Zeit hier halt genießen oder unterwegs sind und hier halt die Sachen sehen und unternehmen, Ja, was geht. Und wenn wir dann hier sind und nichts machen, so wie jetzt,
Na, dann kannst du ja streamen, dann Ja. machst du das ja auch, aber wenn wir halt unterwegs sind, dann sind wir unterwegs und dann, Ja, absolut. na, so war ja der Plan und Ja. ja. Ja, und ich meine, wir hatten jetzt auch so viel zu tun, so viel war los. Ich meine, ich habe schon nicht mehr, ich habe das letzte Mal im Januar gestreamt. Richtig krass. Mhm. Ich vermisse es auf jeden Fall und bin gespannt, wie es dann ist, wenn ich wieder in Deutschland bin. Ja. Und hoffentlich drückt uns alle Daumen, die ihr habt, haben wir morgen ein Auto. Ja, hoffentlich. Also ich habe vorgestern einem geschrieben, der ein Auto verkauft mit wirklich wenig Kilometer. Deswegen bin ich da noch ein bisschen, weiß ich nicht, Mhm. weil es sind wirklich nur 89.000 Kilometer oder so. Und normalerweise sind die Autos alle in dem Preissegment bei 150 oder 130.000 aufwärts. Ja. Also es sind schon nochmal 40.000 Kilometer weniger. Für das Geld wäre es ein echter Schnapper. Na, und es ist sogar ein Mhm. Automatikauto noch dazu. Und ja, hoffentlich haben wir Glück. Ich habe jetzt jeden Tag mit ihm geschrieben. Ja. Ich habe gesagt, von mir aus kommen wir heute vorbei, um zu zeigen, hey, wir sind auf jeden Fall interessiert. Ja. Habe ich ihm jetzt heute Morgen nochmal geschrieben. Da hat er gemeint, nee, komm, lass das morgen einfach machen. Und dann fahre ich morgen hoffentlich, sage ich dann morgen nochmal meinem Arbeitskollegen Bescheid. Dann hat er hoffentlich morgen auch Zeit, so wie er es letzte Woche gesagt hat. Ja. Ja. Weil so final ausgemacht habe ich natürlich nichts mit ihm. Aber ja, dann gehe ich morgen vielleicht ein Auto anschauen. Und wenn dann alles gut ist und das Auto auch gut ist und nicht so günstig ist, weil irgendwas dran ist, Mhm. was er jetzt verschwiegen hat, drückt uns einfach die Daumen. Ja, hoffentlich Ich klappt möchte das. jetzt noch nichts beschwören, aber hoffentlich klappt es einfach. Das wäre schön noch für unseren Geburtstag. Ja. Ja, schön. Dann war das, glaube ich, unsere Folge. Ja. Ich hoffe, ihr hattet auch sehr viel Spaß beim Zuhören. Ähm, Du hattest Spaß? Ich hatte Spaß, ja. Das werde ich nie vergessen. Nie werde ich das vergessen. Ich wünschte, ich hätte ein Bild machen können von den Kleiderfetzen im Busch. Aber Marcel hat mich weggeschubst, damit ich auch nichts sehe. Ich habe auch nichts gesehen, nur die Kleiderfetzen. Natürlich, es war ja auch mitten im Wald. Also wir waren ja jetzt schon noch weit weg. Ja, naja, also die Kleiderfetzen habe ich ordentlich gesehen. Gut. Ja, war wunderschön. Ja, vergesst nicht, wieder ein Follow da zu lassen, ein Like da zu lassen, die Folge zu teilen. Das freut uns auch immer mega. Und ja, bis zum nächsten Mal und Tschüss, bis dann. Und auf Wiederhören.